Moment spielt noch Blasmusik, aber in einer Dreiviertelstund, Stund sind wir auf der Bühne und dann geht's aber so richtig ab. Jetzt haben sie gerade eine Pause gemacht. Lassen wir uns einmal überraschen, wie es wird, wenn du da durchfilmst. Dann siehst du Leute sitzen, aber da haben sie uns halt jetzt, wenn du das siehst, haben sie uns da den grünen Ding hingestanden, auf den kleinen William. Ja, genau. Schau hin, film's einmal. Hallo. Die winken nicht, weil die werden ja fürs Spielen gezahlt. Dann tät ich sagen, ziehen wir uns jetzt wieder zurück und vertagen wir das Ganze dann auf eine Stunde, Dreiviertelstunde, Stunde. Ich zieh mich um.